So, meine Lieben, da bin ich nochmal. Es wird wieder ein etwas leiseres Tutorial. Ich hoffe, ihr könnt trotzdem alles verstehen. Es geht um den Song You're Beautiful von James Blunt. Der Song ist ja nun schon etwas älter und ich denke, dazu gibt es eigentlich auch schon genügend Tutorials. Aber ich mache das jetzt trotzdem, aber nur, weil es ganz schnell geht. Ansonsten hätte ich das vielleicht sein lassen. Capo habt ihr nach Belieben auf dem dritten Bund. Ich mache ihn jetzt auf dem dritten Bund. Und dann brauchen wir für das Intro das C, das G, das A-Moll und das F oder so. Ich mache das F ja so. Zweimal nacheinander. Und das Strumming ist, wie sollte es anders sein? Was mache ich denn hier eigentlich? Das Strumming ist down, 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 up, up, down, down, up, down, up. Im Intro und in den Strophen wird das komplett gespielt für jeden Griff und später im Chorus wird das teilweise aufgeteilt. Dazu kommen wir aber später. Ansonsten ist es erstmal, ich muss jetzt leider ein bisschen leiser strummen, für das Intro halt C, down, down, dann up, up, down, down, up, dann G, A-Moll, F, nochmal das C, G, A-Moll und das F. So, in den Strophen singt er. Wo habe ich den Text? Da. Ich versuche das mal so ein bisschen. Also C. My life is brilliant. My love is pure. I saw an angel. I'm sure she smiled at me in the subway. She was working on the mound. I will lose no sleep on me, cause I've got a plan. Okay, wenn euch ein anderes Drumming einfällt, nehmt ein anderes. Ich finde aber, das passt ganz gut. Ja, ich weiß gar nicht, ob ich es vorher gesagt habe. Die Griffe für die Strophe sind genau die gleichen wie für das Intro. Also C, G, A-Moll und F. Zweimal nacheinander. Dann habt ihr die erste Strophe durch. Dann kommt schon der Chorus. You're beautiful, you're beautiful. Dafür brauchen wir jetzt F, G, C. Danach, ach so, danach nochmal F, G, C. Dann brauchen wir. Wieso habe ich mir denn so viel hier aufgeschrieben? Warte mal, ich gucke mal ganz kurz. F, G, C, F, G, C, F, G, C, A-Moll, F, G, A-Moll, F, G, C. 1, 2, 3, 4, 5. Ne, ist richtig. Kam mir jetzt zu viel vor. Okay, also wir brauchen F, G, C. Dann nochmal F, G, C. Dann brauchen wir F, G, C, A-Moll. Dann brauchen wir F, G, A-Moll. Und dann brauchen wir nochmal F, G, C. Schreibe ich alles in die Infobox. Jetzt ist das Drumming so. Ihr teilt es auf. Also ihr macht F, down, down, down. Dann das G, up, up, down, down, up, down, up. Und bei dem C das komplette. Down, down, dann up, up, down, down, up, down, up. Okay. Das spielt ihr dann nochmal. Wieder F die Hälfte, G die Hälfte, C komplett. Danach kommt F, G, C, A-Moll, überall nur die Hälfte. Dann kommt F, G, A-Moll, das ist wieder so wie gerade. F die Hälfte, G die Hälfte, A-Moll komplett. Und dann kommt nochmal F, G, C und das ist wieder wie am Anfang. F die Hälfte, G die Hälfte und C komplett. Okay? Braucht ihr euch nicht merken? Achso, oder zum Schluss ist C einfach nur ein Downstrum. Schreibe ich alles in die Infobox. Und dann geht das so. Also F. You're beautiful, you're beautiful, you're beautiful, it's true. I saw your face in a crowded place, and I don't know what to do. Cause I'll never be with you. Okay, dann kommt die nächste Strophe. Das ist wieder für die erste C, G, A-Moll, F, C, G, A-Moll, F. Danach kommt nochmal der Chorus. Und dann kommt dieses La, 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 oder so ähnlich. Da
Das ist F, C, F, C, F, C und G. Dieses. La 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 la. Einfach mit dem G so ein Downstrum, das reicht schon. Und dann zum Schluss nochmal you're beautiful, you're beautiful, you're beautiful, it's true. You're beautiful, you're beautiful, you're beautiful, it's true. You must be an angel with a smile on her face. Das war der komplette Song. Machen wir nochmal den Anfang nochmal so ein bisschen. Also. Und so weiter. Ich glaube, das hört sich gerade ganz super schrecklich an, weil ich versuche, so hoch zu singen. Ihr könnt das unter Umständen auch ändern, da müsst ihr nicht so hoch singen, indem ihr das Capo einfach auf den zweiten oder ersten Mund macht. Ihr müsst mal ausprobieren, ob die Griffe dann noch gut klingen. Ich habe das nicht getestet, aber da müsst ihr nicht ganz so hoch singen. Einfach mal ausprobieren. Ja, ansonsten war es das. Adios.